Beide MacBooks haben 6 Lautsprecher, beide MacBooks haben den gleichen Lautsprecher und trotzdem schwören manche drauf, dass sie unterschiedlich klingen. Schön, dass ihr da dabei seid beim neuen Video von mir, bei dem sich die Geister wahrscheinlich scheiden werden. Denn das hier ist ein MacBook Pro 14 Zoll aus der M1-Serie und das hier ist ein MacBook Pro 14 Zoll aus der M3-Serie. Angeblich, obwohl es genau die gleichen Lautsprecher sind, genau die gleichen MacBooks, genau die gleichen Chassis, sind angeblich die Lautsprecher unterschiedlich. Auch schon von M1 auf M2 waren sie unterschiedlich und jetzt sollen sie auch wieder unterschiedlich sein. Manche sagen ja, manche sagen nein. Ich habe beide da. Wir probieren es aus. Verlieren wir keine Zeit und hören einmal rein. Ich glaube, rein an der Farbe sollte man schon recht gut erkennen, welches MacBook welches ist. Also das ist die M1-Serie und das ist die M3-Serie, denn das ist das wunderschöne neue Space Black. Fangen wir mal an bei ungefähr 50% Lautstärke mit dem M1. Bevor ich irgendwas dazu sagen kann, nächstes Lied. Wir beginnen wieder mit 50% Lautstärke. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine. Baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say, oh man, you make it feel like paradise. Goddamn, I think I'm gonna lose my mind. Als drittes Lied eines mit richtig tiefen, satten Bässen. Wir beginnen wieder mit 50% Lautstärke beim M1. Ich hätte es nicht für möglich gehalten. Wie ich mein M3 14 Zoll MacBook Pro aus der Box genommen habe, habe ich natürlich sofort reingehört und habe gedacht, ja, cool, klingt genauso gut wie immer, denn für einen 14 Zoll Laptop klingen diese Lautsprecher wirklich fantastisch. Und jetzt habe ich beide nebeneinander und tatsächlich, sie klingen unterschiedlich, jetzt nicht für möglich gehalten. Aber minimal, wirklich ein winzig kleiner Unterschied. Ich weiß gar nicht, ob es durchs Video rübergekommen ist. Das M3 MacBook Pro, also die M3-Serie, klingt eine Spur klarer. Die Höhen und die Mitten sind ein bisschen betonter. Bassmäßig genau gleich. Lautstärke, auch so vom Hören her kann ich keinen Unterschied feststellen. Aber die Mitten und die Höhen sind beim M3 MacBook Pro so
ganz leicht, ein bisschen feiner, ein bisschen stärker. Ich würde sagen, eine gute Veränderung. Ob das jetzt am Alter liegt, ob das daran liegt, dass sie in unterschiedlichen Jahren produziert wurden, keine Ahnung, aber ja, das MacBook Pro mit dem M3-Prozessor oder mit der M3-Serie klingt ein bisschen besser. Beide haben fantastische Lautsprecher. Ich hoffe, ich konnte euch weiterhelfen bei diesem etwas unkonventionellen Soundcheck. Und ansonsten, falls es Fragen gibt, falls ich was ausprobieren soll, schreibt mir sehr gerne. Und ansonsten bis zum nächsten Mal. Tschüss!